Gabel links, Handbremse. Dann Haarnadel rechts, Barriere innen. Links 3 und Haarnadel rechts, 40. Haarnadel links. 60, mittig halten. Rechts 4, in links 4. Und rechts 3, in links 3. Links 5, in Haarnadel rechts. Haarnadel links, 40. Rechts 2, lang. Haarnadel links, sehr eng, Steine innen. Haarnadel rechts und 40. Haarnadel links. Rechts 3, lang, Vorsicht, über Brücke. Links 3, lang und rechts 3. Hinter Gebäuden, über Brücke. Links 3, scharfe Kurve, Barriere innen. Rechts 3, in links 3 und rechts 4. Links 3, dann links 3, in rechts 3 und links 3, in rechts 2, Barriere außen. Links 3, 60. Vorsicht, rechts 2, lang, in links 3. Rechts 4, sehr lang, öffnet sich. In links 6, in rechts 5. Links 4, öffnet sich, über Brücke. Links 4 und rechts 5, Mauer innen. Links 4, in rechts 5 und links 5. Dann rechts 4, in links 4 und rechts 3, 40. Rechts 6, in links 4, auf Schotter. Mittig halten. Haarnadel links, Barriere außen. 40. Rechts 2, sehr eng. Links 4, scharfe Kurve, scharfe Kurve 3, in rechts 4. Links 2, lang. Haarnadel rechts, Bäume innen, dann links 4. 80, mittig halten. Rechts 4. Links 5, in rechts 5, dann Haarnadel links. Haarnadel rechts und 40, Ziel.